Pfingst Novena, erster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geriebten Brot. Pfingstsequenz, komm, o Geist der Heiligkeit, aus der Simmes Herrlichkeit. Sende deines Lichtes Strahl. Vater aller Armen, du aller Herzen, Licht und Ruh, komm mit deiner Gabenzahl. Tröste er in Verlassenheit, Labsal voll der Lieblichkeit. Komm, du süßer Seelenfreund. In Ermüdung schenke Ruh, in der Glut hauch Kühlung zu. Tröste den, der trostlos weint. O du Licht der Seligkeit, mach dir unser Herz bereit. Trink in unsere Seelen ein. Ohne dein lebendig Wehen, nichts im Menschen kann bestehen, nichts ohne Fehl und Makel sein. Wasche, was befleckert ist. Heile, was verwundet ist. Tränke, was dadurch steht. Beuge, was verhärtet ist. Lenke, was der Öre geht. Wärme, was erkaltet ist. Heiliger Geist, wir bitten dich, gib uns allen gnädiglich, deine Gaben sieben Zahl. Spende uns der Tugend Lohn. Lass uns stehen an deinem Thron. Uns erfreuen im Himmelssaal. Amen. Novene vor Pfingsten. Beginn Christi Himmelfahrt. König der Glorie, Herr der Herrscher. Als Sieger bist du über alle Himmel emporgestiegen. Lasse uns nicht als Waisen zurück, sondern sende auf uns herab den Geist der Wahrheit, den der Vater verheißen hat. Sende uns deinen lebendig machenden Geist, mit dem du deine Kirche belebst, erleuchtest und regierst. Sende uns den Geist der Wahrheit, damit wir dich, unseren Herrn, mehr und mehr erkennen und auch dem Vater, der dich gesandt hat. Sende uns den Geist der Frömmigkeit, damit wir den Vater im Geist und in der Wahrheit anbeten. Sende uns den Geist der Stärke, damit wir gegen das Böse in uns und um uns tapfer kämpfen. Sende uns den Geist des Mutes, mit dem du die Apostel ausgerüstet hast, um vor Stadthölder und Könige zu treten und dich zu bekennen. Sende uns den Geist der Liebe, damit wir uns in allen Prüfungen als deine getreuen Knechte bewähren. Sende uns den Geist der Liebe, damit wir von seiner Glut berührt das neue Gebot der Bruderliebe erfüllen. Sende uns den Geist der Freude, damit wir uns glücklich preisen, dass wir Kinder unseres Vaters im Himmel sind. Sende uns den Heiligen Geist, den Tröster, damit wir in der Bosheit und Gottlosigkeit der Welt nicht verzagen, sondern uns deiner göttlichen Nähe erfreuen. Heiliger Geist, Geist der Wahrheit, kehre ein in unsere Herzen. Gib den Völkern die Klarheit deines Lichtes, damit sie dir wohlgefallen in der Einheit des Glaubens. Sende uns deinen Geist und alles wird neu geschaffen und du wirst das Angesicht der Erde erneuern. Lasset uns beten, O Gott, du hast die verschiedenen Völker im Bekenntnis deines Namens geeint. Gib, dass du im Quell der Taufe wie der Geborenen ein Glaube besiehle im Denken und eine Frömmigkeit im Handeln. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Wir beten den Rosenkranz zur siegreichen Königin der Welt. Am Kreuz. Unsere Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Mensch, Aujourd' sehr doubled Gud, zeige jetzt deine Macht. Amen, Halleluja, Ave Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegrische Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria, es lebe die siegrische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegrische Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen, Halleluja. Ave Maria, es lebe die siegrische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrische Königin der Welt. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegrische Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria, siegrische Königin der Welt. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, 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 Herrgott der Herrscherin, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. 28. Oktober 1947. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Und allen deinen Segen gib. Amen. Amen.